Sie will Mandy an. Haut schwätzen wir über etwas, was viel von unseren Nullaustrerinnen und Nullaustrer wahrscheinlich nicht direkt an unserem Themenkomplex verorten. Und ich kann dir aber schon sagen, es hat ganz, ganz viel damit zu tun. Wir schwätzen heute unter anderem über Sport. Und was das genau mit dem Podcast zu tun hat, das gehen die Leute direkt nach dem Jingle gewollt. Das heißt, das ist ein Spannungsbogen von ungefähr 30 Sekunden. Dat hei ass méiwéi Sex. Wir schwätzen all Mittwoch über den anderen Thema zu Sexualität. Vun wéi de Kierper funktionéiert, iwwer Bezeungen bis hin zu Sexpraktiken. Maybe Sex. Der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Und dafür wollte ich erst ihr mal richtig Schlosslehe fragen, was ihr mit Sport zu tun habt. Also du musst ein bisschen wie weit ausholen, für also ganze Witz verstehen. Ich schon angefangen mein Sport am Fungehol, wie ich die 18 Jahre alt war, an der Hundeschule zu Lützeburg bei Special Olympics an einem Unified-Team Basket gespielt. Das heißt, mein Bruder hat Down-Syndrom. Das heißt, ich bin mein ganzes Leben lang schon dummer den zu dienen mit Leuten mit Behinderung. Und hin war ich an der Equipe mit dran, und die haben eine Equipe abgemacht, wo Leute mit einer Behinderung zusammen mit Leuten gespielt haben, die keine Behinderung haben. Und bei Special Olympics ist das eben Unified Teams. Und dann habe ich da angefangen und habe das enorm lang gemacht. Bis ich auf die Uni gegangen bin, habe ich kurz gepauzt und dann habe ich noch einfach weitergefahren. Und dann bin ich an ein reguläres Basketteam zu Kehl spielen gegangen und habe das ein paar Jahre gemacht. Und dann bin ich auf den CrossFit gekommen. Und der CrossFit, das ist eben ein Sport, der im Moment enormen Hype hat. Die hat angefangen 2006 immer in Amerika. Und als ich ging manchen seit 5 Jahren wirklich komplett am Boomen. Und das ist ein Sportart, der am Fungehol kreiert ist von einem Mann, den heißt Greg Glassman. Das ist ein Sportart, der am Fung soll den Leuten helfen, für all diese Movemente können ohne Probleme zu machen. Zum Beispiel vom Stuhl abstehen, ohne Tänze benutzen, ohne Problem können sie über den Kopf zu steipen, wenn die Wallis aus dem Flieger geflogen zum Beispiel, man muss sie abfangen. Sachen, Ackerstute vom Boden abraffen, ohne sich direkt dabei Futti zu machen, weil da dann in einer Gesellschaft empfangen leben wir am Moment, wo das gar nicht mehr ging, dass die Movemente überhaupt noch gemacht gehen, ausgefordert gehen, ohne dabei sich weh zu tun oder überhaupt zu wissen, wie sie richtig sollen gemacht. Das ist der Grundgedanke vom CrossFit an, gekoppelt mit einer properen Ernährung. So sind wir dann in der Stadt angefangen, für ein paar Jahre, bis zu meinem 2. Jahr, wo ich mache. Und die Leidenschaft, dass für die Sport so groß ging, dass ich einfach irgendwann gedacht habe, das wäre schon mega cool, wenn du deinen eigenen CrossFit hast. Boah, das war dann ein einfacher Gedanke. Mit Mandy zusammen haben wir dann ein bisschen eine Utopie als aufgestellt, gedacht, oh, stell dir vor, wenn wir das hätten, das wäre mega cool, da können wir mega Sachen machen. Ja, ich lasse den Hadlo eigentlich kurz sein, wie am Sport erklären, das möchte nämlich dann ein bisschen mehr Sinn, für dann noch weiter zu erklären, wie wir zu dem Ganzen kommen sind. Ganz gern. Ja, also mein wie es ein bisschen ähnlich, dann hat auch viel mehr frei angefangen, respektiv direkt von Geburt an. War ich direkt mal am Kunstturnen dran, noch durch mein Papa, den zu Römling, den Turnverein hat. Das habe ich schon seit jungem Kunstturnen gemacht, war auch im Nationalkader am Kunstturnen. Das war mehr so meint, die Richtung, die ich auch gemacht habe, bis ich ein gewisses Alter hat, wo die Entscheidung getroffen gehen, man ich weiter am Höchstleistungssport oder wählen Studien für eben dann zu gucken, wie es nur in der Zukunft weitergeht, wo stand ich schwer getroffen, Studien zu werden. Sind ich auf die Uni gegangen, da habe ich da ein bisschen so alles probiert für Sport, mir nicht richtig. Und voilà, wo ich rumgekommen bin, da habe ich auch irgendwie dann durch CBL, wo ich dann auf der Arbeit auch kennengelernt habe, gedacht, okay, was ist der CrossFit da, das kenne ich nicht. Und da bin ich mal ein paar Mal mitgegangen und ja, dann habe ich am Anfang war ich so, okay, das ist etwas ganz anderes, ganz Neues, aber da kommen viele Gymnastikmovemente mal dran, die ich kenne. Und da habe ich mich aber direkt ein bisschen wohl gespielt und gedacht, voilà, das tut uns aber etwas interessant ist. Und dann ist natürlich das alles immer mehr gehen. Und dann ist ich mal voll dran und da sind wir gut. Ja, aber die Leute ein bisschen verständlich muss machen. Es ist effektiv wichtig, auch zu sagen, wo ihr schafft, weil sonst versteht ihr ja Grundidee nicht an das, wo man Werten drüber schwatzen. Die schwatzen nämlich vom Schulkontext.
Also ich CrossFit für nicht kannt oder ich da vom Heere so auch weil ich alles anders wie sportlich sind oder ist sind echt gut dran Leute nur zu gucken die sich strengen naja da finde ich schon mal ein bisschen besser verstanden aber das mal schon spannend von tun also wird für mich so geklungen wie Sport wost du nicht Tausende von Euro musst ob der Seite tun für da den Equipment können zu kaufen das mal wenn man das an ihre schulische Kontext verlieren denke ich schon mal praktisch weil es nicht so fies Schüler und Schülerinnen ausschließt me du sind vielleicht auch utopisch NRW also wie schätzt dir das bei an der Schule an als du direkt totalen Usturm gewirrscht von allen oder gibt du auch Probleme von denen Schwarze kennen ja also wir sind allen zwei Englischprofen am Bell war Lycée an Mandy am Guillaume Kroll also wie man den Akkor bis hatten dat man Difte machen als pädagogische Projekt an der Schule am dünnen Löser gefangen hun die Schüler wirklich zu erklären wat het fair an dass man eben noch die Option hun Nutrition gekoppelt hat CrossFit an der sie Trainere kommen oder Schule dat war wirklich also eine Explosion und Ustürm ne das war wirklich so ja wie man dann der mehr du wirklich da kommen an der mehr du dann trainieren an der mehr dann doch mal der trainieren an der sind du nach anderen Leute mit denen man können trainieren an der mehr dann noch du mehr wie Engstunde bleiben an der Tisch mir hun Nutritionscoaching mal dran an wir können dann noch besser Essen lehren an alles und das war wirklich so am Minutenrhythmus Millionen frohen an das wurde am Fungel gewiesen dass man am richtigen Weg viren mit der ganze Idee weil der CrossFit das hier so ein schnell Lohn Hipstersport geiler Moment das ja, wirklich ja. So dass die Sportdienste muss wann wissen ob du hältst ne dann hast natürlich nach der Bodybuilding an die Sachen die auch genauso Boom machen am Moment wo am Basic Fit da ganz viel Schüler auch hin trainieren gehen das lebt alles parallel so Bodybuilding Muskelaufbau CrossFit das am Moment dat, wo die Schüler einen totalen Hype drauf haben war da bei uns von den Hauptgründen war dass man wirklich den CrossFit wollen zugänglich machen für Jitwarin dat marlo komisch klingen me CrossFit ist nicht so billig Dat muss zwar keine Equipment tun außer Puschung irgendein Box an ein T-Shirt den dann op klagt Monatsgebühren sind relativ haftig für allem für zum Beispiel Schüler oder Student ich meine für das am Durchschnitt sind wir bei 80 Euro Mengen Monat für einen Schüler an Studenten das ist relativ viel am gesagt wenn man die Preise anbieten die Leute die mehr wollen ausschwatzen kreen man nicht und das waren bei uns eben für allem Schüler wo man wussten die Bewegung brächten an eine bessere Ernährung brächten weil sie von daheim aus nicht kriegen und da haben wir gesagt okay wie können wir das machen das logisch dass wir bieten ein Abonnement und was unter dem Basic Fit Preis leiht für das mal Schüler bei uns kriegen, wo man so mehr können erst coachen, mehr können erst die Movemente richtig erklären, ohne dass der schwer tut. An den Avantage ist, der Sport danach suchen am Funkgehol par rapport zum Basic Fit dabei und der könnte das direkt nur der Schule machen, der muss nicht nach Schweden zu Ski fahren oder so. Das war eben von den Hauptgründen für den Preis, den wir an dem Anfang machen. Und dann auch für alle guten Adulten am Funkgehol, weil wir auch da wissen, weil wir wollen inklusiv sein und wollen keinen ausschließen. Es gibt aber viele Leute am Lützeburger Land, die kein gutes Salär haben und die auch viele Sport machen. Und für die CrossFit, für die Leute auch zugänglich zu machen oder für Schüler zugänglich zu machen, besser gesagt, wir müssen Preise anpassen. Und mir das wirklich am Moment, also die Schüler, sie laufen als dir ran, gell? Es kann nicht sehr genug gehen mit den Flyer, mit der Ouvertüre, mit allem. Das wirklich schon, also wir hoffen, dass da viel davon bleiben, auch dass es ihnen wird gefallen. Ich finde ein ganz kurzes Nofro, weil du am Hipster-Sport gesucht hast, weil du auch vom Hype geschwärzt hast. Ich meine, wir wissen alle, dass die Jugend eine Zeit aus, wo du durchaus kannst, Tendenz haben, ob den einen oder anderen Zug drauf zu sprangen. Also ich weiß nicht, bei so Bome wie mir merke ich, dass ich meinen älteren Haut dankbar bin, dass ich kein Tamagotchi krut oder also bei mir waren meistens kein sportlich Hypen oder das Skateboard fahren und die sind nicht noch anderthalb Jahre so schlimm gefallen, dass ich die Siege los bin. Kannst du mal just noch ein bisschen mehr erklären, für was du ein Hype aus den, wie soll ich das sagen,
wo wann Schüler den Hype unholen an probieren auszuleben, für was das aber trotzdem auch einfach noch mehr Mehrwert für sie kann, wie lo nimmen Deal von einem Hype zu sehen. Ma das ist ein bisschen so, dadurch, dass am Anfang Sport auswählen, den praktisch alles couvriert, wird das hinten auch an ihrem Lebensstil so eine Schlomol etwas bringen. Das heißt, es geht nämlich am CrossFit darum, dass sie eine Kraft aufbaut, mehr auch eine Schnelligkeit und dann aber auch eine Ausdauer. Und eben das Wichtigste, oder was für uns das Wichtigste ist, dass sie ein Teil von einer Community ist. Das heißt, dass jeder, den du hinkommt, eben zusammen Umfang das selbst mischt und dann eben kann sich darüber austauschen und einfach auch noch vielleicht mal neue Leute kennenlernen, die vielleicht gar nicht kennenlernen, weil der Sport aber zusammenbringt. Und Leute von all verschiedenen Interessen, zum Beispiel den einen hilft gerne Gewicht oder den anderen lebt gerne. Wenn ihn aber nur an der CrossFit können, kann ihn die zwei zusammen machen. Der Tischchte Lefer an de Gewichthewer ging normalerweise vielleicht nur kein Kontakt mit den hun, aber weil sie heute am CrossFit aber beides können kombinieren, lernen sich Leute doof kennen und können dann eine Freundschaft bilden, die sie vielleicht auch nicht hätten. Und voilà, es geht ihnen automatisch mehr fit, weil ihr wirklich alles mischt. Mit der Tischchte geht nicht so das ein Körperbild von einer Person, die CrossFit mischt. Also wenn ich es richtig verstehen, kann ich das so sagen. Also du hast viel von den Bodybuilder gespart, also weiter. Ich meine, du gehst nicht relativ Stereotyp-Bilder einfach, wie dann der Körperbau von so einer Person ist. Das heißt, bei den Crossfitterinnen haben wir dann mehr eine Pluralität, der wir nicht so sagen. Ja, also auf alle Fall, den einzige Problem, den eben ist, wenn ihr Login CrossFit an Google schmeißen, da kriegt ihr natürlich Foto und Video von den absolut Eliten Crossfitter. Und die haben einen speziellen Körperbau. Und da muss ich den Leuten wirklich direkt so einen den Körperbau, den kriegst du nicht. Ich stehe auch nicht darüber hin, weil das ist nicht gesund. Das ist nicht der Sinn von der Sache. Das ist natürlich alles, was Elite-Athleten sind, die gesehen, da fies immer anders das aus. Und das ist ein anderer Körperbau, wie ein normalstierflicher Mensch wird kriegen. Und das ist das, was im CrossFit einfach wirklich auch flott ist, dass die Leute mit dem Beauty-Standard, du kannst wirklich das schaffen. Also, es geht darum, dass du fit bist, dass dein Alltag einfach, dass du merkst, halt trappen, ich kann so viel mehr sehr gehen und sind das so, dass du merkst, dass dein Körper mehr fest geht, dass du mehr muskulös schon geht, absolut von der Ernährung dann angepasst geht. Dass ich aber an Zeit von einer Woche Sixpack hat, das muss ich den Leuten direkt austreiben, weil das wird nicht geschehen. Das geschieht auch nicht nur 6 Monate. Das heißt, es muss ich da schon eine Arbeitsmenge vorlegen, weil aber das Problem ist in der Gesellschaft heutzutage, mit Instagram, mit den sozialen Medien, mit Photoshop, du gehst da Foto geholt und da geht dann, ich weiß, mit Bodypaint oder mit so Sachen geschafft für die Bauchmuskeln auf 40, für der Muskeln auf 40, du geht mit der Lut geschafft, du geht mit Muskelauspannung geschafft, mit Bodypump geschafft, für dass die Fotos einfach so ausgesehen, wie sie ausgesehen, das absolut nicht der Realität entsprechen. Und es geht halt wirklich darum, für die Jugendlichen noch die Erwursen dazu zu kriegen, gesund Verhältnis zu haben, par rapport zu dem, was sie morgens am Spiegel gesehen. Und eben auch, dass es darum geht, dass ihr gesagt, wie sein eigener Körper sich verändert oder verbessert. Das heißt, das merkt ihr relativ sehr. Also das Changement könnt schon sehr, dass ihr merkt, dass ihr körperlich mehr kann, wie ihr am Anfang kommt. Und das ist echt so etwas, wo ihr dann am Anfang wirklich von Woche zu Woche oder mal von Monat zu Monat merkt, hey, effektiv, ich bin wirklich ein gut Stück mich stark gehen oder mich schnell gehen. Und das sind so Sachen, die gesagt ich schon. Das heißt, es gesagt ich schon, dass eine Veränderung da ist, mit das nicht, dass ich im Körper erkennt, nur 2 Monate, ich bin bereit für den Strand, alles sitzt. Ne? Ich meine, das ist nicht der Sinn vom CrossFit. Der Sinn vom CrossFit ist wirklich, dass er sich aus seinem Körper mehr wohl spielt und dass er mit seinem Körper guckt, okay, was kann ich überhaupt mit dem Körper machen? Wie kann ich pushen, für ein bisschen mehr weit zu kommen? Eben. Ich muss gerade bei dem Begriff vom Strand dran denken. Also, sich sind wir ja eigentlich alle gut permanent bereit für den Strand. Also wenn es so nicht schenkt. Also von all den Körpern, die so beim Strand kann gesehen werden. Ich verstehe eher Verbesserung. Also im Sinne, mein Körper verbessert sich ja auch an die Richtung, dass Leute sich einfach mehr wohl mit sich selber spüren. Genau. Unabhängig davon, ob das mehr breit Hüfte sind oder mehr breit Kreuz oder was auch immer, mit das ihn einfach auch spürt, dass er sich selber kann etwas Gutes tun, wenn er sich körperlich, ich nenne es mal, ertüchtigt. Du hatte mir
am Viergespräch hier geschwart, wann ich das noch richtig Schirm habe, dass Ufang ein gewissen Klientel ausblieben aus, die von er aus aber schon willkommen gewirrscht wäre. Und dass dir tun, jo am Platz du irgendetwas auszudenken, mal einfach bei den Betroffenen nur gefroht wird. Könnte man die Nofrohen ein bisschen erklären, dann könnte man Reaktionen von den Schülerinnen und Schülern erklären, was die so gesagt in dem Moment. Ja, also wie wir schon gesagt haben, wir wollen inklusiv sein. Inklusiv, also Wort, das auch so ein Hipster-Wort gehen. Nennen mal, weil es enorm viel rundherum geheilt wird. Ja, das Inklusion, wir sind inklusiv, wir willkommen Schiedverein. Bon, ich bin der Meinung, dass man da noch ganz viel machen muss heute Lützeburg an dem Domain. Aus ganz viele Gründe, aus meiner persönlichen Erfahrung für und allem. Und wir haben direkt gesagt, wenn wir die große Dort machen, wollen wir auch für die LGBTQIA+-Community ein safe environment, also ein sicheres Umfeld durchstellen, wo jeder kann kommen, also ein, okay, ich wollte schon lange Sport machen, und ich fühle mich einfach nicht wohl, an den Basic Fit zu gehen, weil da ging ich eventuell komisch geguckt, da sind noch keine Dusche vielleicht für mich, da sind noch keine Toilette vielleicht für mich, ich will einfach nicht da hingehen, ich fühle mich da nicht wohl. Das war am Anfang so den Ursprung, für zu sagen, okay, wie können wir das integrieren, dass wir wirklich inklusiv auf allen Niveaus sind. Und da habe ich mit meiner Regensklasse geschwärzt, weil ich einen großen Avantage habe, dass ich auf meiner Regensklasse einen enorm guten Rapport mit meinen Schülern habe, wo wir ganz viel die Thematiken ausschwätzen, LGBTQIA und wie die Gesellschaft dazu steht. Und schon auch Schüler drauf, die non-binary sind, die genderfluid sind, die homosexuell sind, ein bisschen von allem, an Jungen, die am Rag an die Schule kommen, zum Beispiel auch. Und man eben da enorm offen drüber schwätzen und dass die Schüler enorm viel bringt. Und dann einfach mal gesagt, okay, Herr Laufstadt, der will sich mal die CrossFit, und wir wollen eben die LGBTQIA+-Community ausschwätzen, was wäre für erst das wichtig, dass der ging zu, okay, ich probieren das dort. Was musst du für erst garantiert sein? Und da war unanim, jeder, der gesagt hat, wir brauchen Asian Westjahre. Und ich gesagt, okay, wir hatten die Gedanken effektiv schon, wir sind ein bisschen hängen geblieben in der WM am Prozess, weil wir sind an einer Schule, das heißt, wir sind an den Kader von der Schulgesetze gebunden. Aber wir zum Beispiel gingen was ihr machen, wo Adulten und Kinder zusammen wären. Egal ob das Männlein, Weiblein, non-binary, genderfluid, egal wann dort Geschlechter gemischt wären, da ging das ein Problem durchstellen, weil da Minore mit Majeuren an einem Westier da wären. Und da habe ich ihnen das gesagt und ich habe gesagt, ich komme da mit meinen Gedanken nicht weiter, wie kann ich das lesen? Und dann haben sie gesagt, Madame, wir haben ja mega viel Westieren an, wir werden wir dann nicht einfach Kanner an Adult Westjahren zum Beispiel. Ne? Dann habe ich gesagt, okay, dann muss man das just gucken, ob man das erlaubt kriegt, weil wir sind ja nicht lange am Gebäude, gell? Und dann habe ich gesagt, okay, ich kann aber ich will nicht unbegrenzte Möglichkeiten für Westjahren zu machen. Ich kann nicht zum Beispiel so meine Westjahr für genderfluid oder non-binary und dann nachher so, und nachher so, und nachher so, und nachher so. Dann siehst du, das ist nicht schlimm, Madame. Es ging also schon durch, wo wir einfach ein non-binary Westjahr hatten. Okay, und ich gesagt, das kann ich lesen. Mit den Duschen haben wir auch eine Lesung, wir müssen eben just gucken, ob wir alles erlaubt kriegen. Ne? Duschen haben wir an den Westjahren sowieso dran. Mir weil Leute gingen kommen, egal wen das, die sieht, hey, ich ging mich gerne duschen, ich fühle mich nicht so wohl, wenn ich am Westjahr bin, für mich da auszudufen, die Leute dann an die Dusche zu gehen, haben wir am Anfang geholmänglich 2 Duschen, wo da kann man einen separaten Schlüssel absperren, wo dann noch kann zusperren, wo die Leute können da an einem Safe Space sich duschen, an sich umdrehen und dann von da aus auf dem Training kommen und von da aus dann noch heimgehen. Das war wirklich so für uns von den Hauptinstanzen, wo wir so mehr wollen, unbedingt da etwas machen, weil so viele Schüler, die uns zählen oder auch Kollegen, die sagen, ja, ich will nicht da in der Trainiere gehen, weil ich sind da nicht vollkommen. Es sind so viel anders, dass wir an eine Fitness zu gehen oder an einen Club zu gehen und die Leute lachen mich aus und wenn Stimme ist zu heiß,
verstehst du auf was für ein Niveau man schwatzen, das ist komplett debil, gell? Also ich schwatze auch nicht viel anderem, an du nicht gesagt, ich will das nicht mehr, also an du nicht mal Mann, die du drüber geschwärzt und ich gesagt, das kann nicht sein, dass man das Wort Inklusion permanent an die Gesellschaft geheilen, an Publizität machen, an promovieren, an am Fungel nicht machen wirklich, für allem an einem edukativen Bereich, wo man so viel könnte machen, aber wo man wirklich Meilen hätte viermal können, über alles zu diskutieren, an das Ganze mehr open zu machen, an Leute mit Toleranz zu kreieren, an du hast am Fungel komplett alles zu. Und dann den anderen Wolle auch mal die Inklusion sie Leute mit Behinderungen, ne? Das ist derselbe Kampf auf einem anderen Niveau. Und du wollte man, das war den zweiten Wolle, dadurch, dass ich eben ganz viel mit meinem Bruder erlebt habe, war das für mich auch ganz wichtig, dass man es abmachen für auch Leute mit all sorten Behinderungen, sie haben Sehbehinderungen, am Rollstuhl mit Prothesen, intellektuelle Behinderung, alles, was da irgendwie an die Kategorie fällt. Und ich habe ganz viel geschwärzt, ich muss die vielleicht kurz erklären, was Flodders und Crossfit mit den neuen Kategorien, wie das kann verbannen, wann ihn als Crossfit konsideriert. Ja, also Crossfit hat ganz offiziell ab diesem Jahr an ihrem Programm eben Kategorien beigesagt für Leute mit Behinderung. Das heißt, es gibt all Jahr eine große Kompetition gemacht, die geht durch ganz Welt. Und du kannst noch ganz Welt teilholen. Und du musst ihn das in Workouts machen und dann muss ihn die raschecken und da kann ihn sich qualifizieren, für dann ob hier groß schnell die Weltmeisterschaft zu gehen. Aber du kannst eben da jeder mitmachen. Und bis lo war das eben nicht mehr für Leute, die keine Behinderung hatten. Und sie haben ab diesem Jahr offiziell 8 Kategorien beigesagt. Das ist alles noch ein bisschen an der Entwicklung, das heißt, ich meine, das ist also recht umgegangen, aber das war schon ein großer Hype, da sind schon enorm viele Leute durch die ganze Welt, die auch da mitgemacht haben, die dann die Workouts eben angepasst kriegen, weil ihn am Rollstuhl ja sich nicht den 1 Kilometer laufen kann, aber die kriegt dann eine Adaptation von dem Movement, den aber denselben Erfolg verlangt aus sich. Das heißt, sie haben da wirklich enorm viel geschafft, für die Kategorien so zu machen, dass jeder kann teilholen und auch jeder aus einer Kategorie richtig fit muss sein. Für da können mitmachen, kann ich natürlich auch mitmachen, wenn ich recht mit Crossfit angefangen hat. Die Movementen, das ist flott beim Crossfit. Egal, ob ein Aufhänger ist oder schon 10 Jahre Crossfit möchte, jeder kann mitmachen. Die kann ich so adaptieren, dass alle Menschen die Movemente so kann machen, dass sie für ihn auch anstrengend das an etwas bringt. Und da lehrt den dann natürlich, voilà, okay, ich habe für einen engen Monat den Movement gemacht, heute kann ich aber schon den Movement drüber und so geht das dann Umfang weiter. Und das war doch immens flott, dass Leute mit Behinderung offiziell auch da dürften mit teilholen. So, und auf dieser Platz danke für die Folge noch nicht gelauscht hat. Wir hören ja auch ein ganz Folge über Sexability. Also da geht es ja um den Begriff von, dass es nicht Barriere soll gehen bei Sex mit Behinderung, mit dass man soll gucken, was geht, was können wir umsetzen. Also verstehe ich, dass du auch. Und ich fand eben interessant, dass die Visibilität natürlich immer mehr groß geht. Und dass dadurch auch Sport, dass sich muss verändern. Also ich meine, dass es eine Zeit gibt, wo das eventuell dann ein Hype ist, wo man dann denkt, das schickt sich los, auch mal ja, zu weisen, es gibt auch Menschen mit Behinderung, die Sport wollen machen. Und irgendwann entsteht von einem interessanten Druck, den sich ausweitet an den Sportszenen, für so eine übrigens, die können das dann nämlich ignorieren, aber das geht just mit uns und die setzt das um. Ich wollte eigentlich über Schülerinnen und Schüler zurückkommen. Also ich habe den Eindruck, Heinz, dass Schülerinnen, Betroffene zeitweilig nicht gefroht gehen, vor allem, weil sie jung sind, weil gefragt wird, wenn wir sie hier Meinung freuen, da so in der, wir hatten da gerne Sprangschloss, an unserem Klassensaal, an ein Jacuzzi, an so weiter. Und eigentlich habe ich aber so den Eindruck, dass da ja immens sinnvolle Sachen können rauskommen. Also was tut ihr Profen, Lehrpersonal, die sich vielleicht für drüber scheuen, das zu machen. Also war das für euch eine schöne Erfahrung für den Austausch mit ihren Jungen zu haben?
Ja, absolut. Also wenn sie nur ihrer Meinung fragt, muss sich einfach 2 Minuten errechnen, wo dann mal die Sprangschloss-Idee kommen. Das ist auch absolut okay. Ich meine, das ist normal. Dass sie wollen sich einfach kurz austoben, aber sobald sie die 2 Minuten haben und noch da sehe dann die, wo die Sprangschloss-Idee delen, den anderen kann sich auch evaluieren, oh, effektiv, das ist eine interessante Frage. Und da kommen super, super flott Sachen dabei raus. Natürlich ist das auch immer eine Sache von, ich meine das relativ oft, und Sibyl möchte das auch relativ oft mit den Schülern, das heißt, sie gewinnt, dass wir sie hier Meinung fragen und dass wir sie fragen, was für sie wichtig ist, und egal auf welcher Situation. Und da sind sie auch bereit, gerne die Sachen zu teilen, weil sie merken, dass dann etwas zurückkommt. Ich meine, das ist alles so Vertrauen. Und sie sind auch ganz ehrlich, was immens gut ist, weil ihr noch selber hast, du meinst, oh, das tun ich super gemacht. Nee. Ich meine, wir machen alle Fehler und das ist absolut okay und ich habe noch kein Problem, die Fehler anzugestehen. Aber voilà, und da kommen sie eben mit wirklich super interessanten Ideen oder auch Sachen, wo wir aber uns nicht die Gedanken drüber machen, weil sie ein gut Stück mehr jung sind. Und da ganz andere Point de vue kommen wie die von uns, was ja flott ist und auch gut ist. Ja, ich meine, du kannst ja auch just lernen, eine Meinung zu formulieren, wenn du in einem freien Stadium von deinem Leben überhaupt mal deine Meinung gefragt bist. Und ich sehe eigentlich, und ich will das Wort Ball nie an den Mund, aber ich sehe ziemlich hoffrig auf das, was die Jungen am Moment rappen zu Lützburg, also an den unterschiedlichsten Debatten, die aktuell laufen. Also sie wird den Dresscode zu dickrig oder die rezent Geschehnisse, die relativ dramatisch sind, zu dickrig. Ich fand, dass du ganz viel Jugendlicher weisen, dass sie mit Verstand sachlich können diskutieren und nicht sogar heinst du viel besser hinkriegen, wie die auch sind. Dafür fand ich das ganz spannend. Ich gebe gerne aufschließend nach ein kurz frohen, so die ganz LGBTQI+-Diskussion, die ich mein Premier als 2008 gemacht habe. Natürlich ist das diskutiert mit, dass wirklich eine ganz kleine Gruppen an den Schulen war das ein Nischendebat. War immens wichtig, mit Demos waren noch gar nicht am Fokus. Wie gibt ihr das an der Schule beschreiben, gerade auch was die Erwursen anbelangt? Die haben den Luxus doch eigentlich gar nicht mehr, das negligieren zu können, oder? Oh, doch. Also sie holen sich den Luxus mehr eigentlich. Luxus, ja. Also, wenn ich just mich auf diese Ballwahl beziehen, ne? Weil ich kann just davon erschwätzen. Also die Schüler, ich bin einfach just geflasht von den Schülern, gell? Wie geil die sind. Die freuen sich bestimmt also, sie wissen, also ich schwätze noch nie über meine Sexualität, und ich schwätze noch über ganz viele Sachen, wo Leute, wenn sie mich hergehen, sind, oh mein Gott, mich tut das wirklich? Ja, weil ich einfach der Meinung bin, dass sie müssen den Input kriegen von einem, den es erlebt hat, und dass sie müssen auch, was Sexualität oder das Sex so geht, dass man da müssen einfach mit ihnen drüber schwätzen, dass sie von dem Pornobild wegkommen, was sie gucken, für sich Informationen zu holen, und dass sie können alle Fragen stellen, auch egal wie, ich nenne vulgär, sie eventuell gedreht sind, weil sie kein Filter haben, aber dass sie einfach schwätzen. Also die Schüler wissen total wenig Sinn, und dass das bei mir so ist, und dass sie bei mir ohne Filter kann schwätzen und alles kann fragen und ob alles eine Antwort kriegt. Und sie sind einfach, da habe ich nie eine schlechte Erfahrung gemacht. Nie. Dass meine Sexualität für meine Schüler oder die Schüler am Gebäude ein Problem wäre. Nie. Und da waren auch wirklich da drinnen, wo extrem religiös Aussichten hatten, zum Beispiel, wo ich dann auch gesagt habe, so und so aussieht, wo man dann einfach menschlich an Adult drüber geschwärzt hat. Also das so wie ich es verstehe, wie verstehst du? Dann haben sie gesagt, ja, wenn du auf religiöse Schriften guckst, da steht da dann drin, okay, schwätze mal über das. Let's talk about it. Ne? Und das ist immer respektvoll aufgelaufen, das ist immer an einen Konsens aufgelaufen, das war menschlich. Und da sind ganz, ganz geil Diskussionen entstanden, Debatten entstanden, wo ich weiß, dass von anderen Leuten, die du gesprochen hätten, du wäre die Apokalypse entstanden. Also, das wäre erstens mal direkt in der Bonne gehen. Das wäre da vielleicht mit einer Retenue ausgehabt, weil da vielleicht andere Sachen noch gesagt wären, wo Herr Nugit Forensisch hat müssen entschuldigen und nicht gemacht hat. Und ich fand, dass das noch immer wirklich
ein absolut Nijas an doch noch immer ein Tabu ist. Für allem, okay, wir haben vielleicht ein Problem mit Leuten, die lesbisch sind oder die schwul sind, aber dann kommen wir bei die ganz Gender Fluidity und Non-Binaries und They-Them-Pronouns, all die Diskussionen, die neu entstanden sind, die Rolle sind, Transgender, Transsexual, alles das, Cisgender, wo dann direkt reagieren, so, was ist das denn? Das ist ja total übertrieben, das brauche ich, okay. Wo ich da so hallo? Doch, weil mehr Kruten die Plattform angeboten, man dann jitwarin hat Recht für Gesinn zu gehen, jitwarin hat Recht für zu existieren, auch für akzeptiert zu gehen. Ne? Ich fand interessant, wenn ich das richtig verstanden habe, da war ja so gut, Pronouns waren Sujet am Premiersexamen für ein Jahr, oder? Ich meine, war für ein Jahr, ne? Ja, für letztes Jahr Premiersexamen, ja. Das war ein Text darüber, meine ich. Also ich selber hat kein Premier, das heißt, ich weiß nicht genau, wie schön, aber du von daher, ich schon den Text doch persönlich nicht gelesen. Nee, schon nicht mehr. Das hat man so hören, also zwei gewohnt, ne? Ja. Zwei gewohnten Dingen. Erstens mal, also, wenn den Luft vom Profi-Point de vue hält, das muss ich ja da schon mal in der Klasse aber ein bisschen thematisiert und dazu können du ein Jahr darüber schreiben. Und dazu du wirst, wo wir zu schwätzen. Ja, ich fand das ein immens interessantes Experiment, sowohl für das Lehrpersonal wie für die Schülerinnen und Schüler. Ich wollte gerade so, weil für die Schüler, du siehst aber sicherlich auch Schüler drin gewesen, die da enorm Probleme hatten, auch vielleicht für das ganz richtig zu verstehen, eventuell. Ich meine, das ist ja aber nicht ein Thema, wo ich einfach kann in den Raum gehen und dann alles. Ich meine, wenn nach gar nicht drüber geschwärzt gehen, sind da vielleicht auch Schüler, die davon noch nicht hören. Ja. Absolut. Oder Schüler, die sich denken, oh Gott, ja, ich gesehen das genau so, mir war das von der Stadt schreiben, gehe ich da bestraft dafür. Ich meine, das war ja auch für die Schüler am Premiersexamen, denen sowieso schon Druck hat, für sowieso den Examensschreiben von Ögelo persönlich fand, war ein bisschen einen zusätzlichen Druck, weil es ein immens schwer froh ist. Ja. Also ein Thema ist, für da irgendwie richtig etwas zu machen. So ich gebe so, dass immens voraussetzungsreich ist. Also das ist effektiv genau, von Debatte spannend, ob das hätte müssen an einem Premiersexamen dran machen, das durchaus fraglich. Mir war das ganz interessant fand, das aus mir höher der Stöchproben, davon wo man an dem Debat zu Lützburg am Moment weil man oft so Debatten echt aus der Ferne beobachten und da gibt es Kleingruppen zu Lützburg, die darüber diskutieren und da hat es ja wirklich Schmatten an den Fokus gestellt. Und das ist das, was ich gemeint habe. Also natürlich geht nicht immer wo es noch im Allgemeinen diese Luxus rausfällt, Sachen zu ignorieren, mir irgendwann gibt das Sujet so groß, dass die Leute einen soliden Sonnenbrill müssten und für das nicht zu sehen, weil es so viel schenkt am Lenk. Aber mich persönlich möchte das froh. Und ich möchte mich auch froh, effektiv von Leuten wie dir dann eben auch an einem sportlichen Kontext. Wie gesagt, also am Anfang von der Staffel hat wahrscheinlich kein Dummer da gerechnet, dass mir irgendwann über Sport verschwätzen. Aber dass ich auch an dem Kontext kann mit abbauen, soll mit abbauen, an die richtige Vorsorge stellen. Ja, absolut. Dafür gebe ich erst mal einfach merci so für das Engagement und dafür, dass da darüber aufmerksam gemacht hat. Also ich habe schon immer etwas beigelehrt, dass das scheint in dem Podcast. Und ich hoffe, dass es den Leuten bei uns auch so geht. Und da gebe ich mich für heute dann auch schon verabschieden. Merci sein. Mehr so noch merci für die Möglichkeit zu haben, überhaupt auf der Plattform halt können, also Projekt zu teilen. Wenn du Leute sind, die Interesse daran haben, wir haben ein Instagram, kann ich vielleicht noch sagen, das ist CrossFit Iron Sparks, also Iron wie Eisen, als Sparks wie Funken auf Englisch. Und du findest uns und du könnt uns gerne ausschreiben, DMs machen, Websites sind wir umgegangen, uns knieveln, die können durchgeschwinden, du kriegst alle Updates auf dem Instagram und da könnt ihr uns darüber kontaktieren. Macht es gut. Servus. Ciao. Ciao. Ein gut froh. Gut gefrot. Eng gut froh, wéi funktioniert ein Schwangerschaftsaufbruch zu Lützeburg? Für den Ufang will ich erst einen kleinen historischen Rückblick gehen. Es ist zu Lützeburg seit 1978 so, dass Leute können legal eine Schwangerschaft bis zur 12. Woche aufbrechen, aber nimmen am Fall von Vergewaltigung oder bei physischen oder psychologischen Risiken für die schwangere Person oder das Kind. Das immens restriktiv Gesetz gouf dun 2009 reformiert durch den Ausstoß von einer Kampagne vom Planning Familial mit dem Slogan «Si je veux». Die Reform erlaubt am Kader vom Gesetz auch einen Aufbruch, auch nach IGV, Interruption volontaire de grossesse genannt,
zu machen, meistens mit der Begründung, dass das Behalten von der Schwangerschaft eine Detresse psychologique gegen mit zu springen. Recht seit dem 17. Dezember 2014 ist der Schwangerschaftsaufbruch teilweise entkriminalisiert. So kommen zu der juristischen Lage, wie sie heute ist. Was uns zu der Frage bringt, wie funktioniert ein Schwangerschaftsaufbruch zu Lützeburg? Frage Nummer 1. Wen darf aufbrechen? All schwanger Personen. Wenn ein unter 18 ist, also nach minderjährig, braucht ein das Verständnis von einer volljähriger Person. Das können zum Beispiel Elternteile oder gesetzlich Vertreter oder Vertreterinnen sein, mehr aber auch eine volljährige Vertrauensperson. Wenn ein also unter 18 ist und sich nicht traut, seinen Eltern zu erzählen, dass sie schwanger ist, oder es ihnen nicht will erzählen, muss ihn das nicht. Kommen wir zu der zweiten Frage. Wer ist den Auflauf und bei wen kann oder muss ich gehen? Den ersten Schritt ist, führen einem Aufbruch, mindestens 3 Tage für drin, bei einem Gynäkolog oder einer Gynäkologin zu gehen oder eine Person, die auf Schwangerschaft und Geburt spezialisiert ist. Die machen einen Ultraschall und stellen Schwangerschaft fest. Hier kann ich noch bei der Planning familial gehen. Da ist sowohl die Ersichtung beim Ultraschall, wie auch nur den Aufbruch gratis. Beim Gynäko kriegt ihr dann auch noch alle wichtigen Dokumente und Informationen, die ihr für den Aufbruch braucht. Also wie gesagt, die Schwangerschaftsbescheinigung, ob der steht, auf welchem Stadium von der Schwangerschaft ist. Dann medizinische Informationen zu den verschiedenen Arten von Schwangerschaftsaufbruchmethoden, dazu zählen ich gleich noch mehr, sowie zu den medizinischen Risiken und möglichen Nebenwirkungen. Dann, falls den Gynäko oder den Doktor den Angriff nicht kann oder will selber vorholen, Englisch mit Errichtungen, wo ihn den Schwangerschaftsaufbruch machen kann. Auch dazu zählen ich gleich noch mehr. Und außerdem geht er über ihre Rechte als schwangere Person an Hilfsangebote für Kinder und Familien informiert. Dann, nachdem ihn 3 Tage gewahrt wird, kann ihn den Schwangerschaftsaufbruch machen. Entweder bei einem zu Lützeburg zugelassenen Gynäkolog, vielleicht ist das sogar den er in der Sicht hat, oder am Spital, oder an einer zugelassenen Einrichtung wie dem Planning. Die Liste mit den Spitälern und Beratungsplätzen vom Planning, die an der Stadt zu Asch oder zu Ettelbreck sind, fand er auch noch verlinkt auf der Website. Am Planning wird ein Aufbruch mit Medikamenten gemäht. So ein medikamentöser Schwangerschaftsaufbruch kann auch durch den zu Lützeburg zugelassenen Doktor gemacht gehen, der kein Gynäkolog ist. Den muss aber dann mit einem Spital am Kontakt stehen, der 24 Stunden Bereitschaft hat, falls etwas wäre. Es ist natürlich kein Doktor oder kein Gynäko dazu verpflichtet, einen Schwangerschaftsaufbruch zu machen. Dafür ist es zum Beispiel gut, eine Idee zu kriegen, wie es bei Ihrem Doktor oder Gynäkolog ausgesehen, auf Ihre Not zu fragen, ob ihr einen Aufbruch möchtet. Am Großen und Ganzen hat ihr also mindestens 3 Rendezvous. Erstens die Konsultation und Schwangerschaftsfeststellung, dann den Aufbruch selber und dann Kontrolle danach. Nun kommen wir zu der Frage, wie funktioniert ein Aufbruch genau? Es gibt 2 Arterweisen. Wie schon erwähnt, gilt es den medikamentösen Aufbruch. Hier müssen sich die Fähigkeit vom Körper zu nutzen, einen Aufbruch am Anfang selbstständig durchzuführen. Der Körper möchte das von allein. Und zwar durch 2 unterschiedliche Pillen lässt ihn dieser Körpervorgang medikamentös aus. Das heißt aber auch, dass die betroffene Person den Aufbruch in Form von einer starken Blutung mitkriegt. Die erste Pille, die ihn anhält, kriegt er beim Doktor bzw. Gynäkolog oder beim Planning. Da hält ihn der auch dann direkt an. Die zweite Pille hält ihn ca. 2 Tage danach. Je nachdem, ob ihn daheim Unterstützung hat oder nicht, kriegt ihn die zweite Pille entweder mit heim und hält ihn sie da, oder es geht ihn zum Beispiel zurück bei der Planning und da geht ihn auch den ganzen Tag begleitet, wenn ihn das will. Wichtig ist, dass ihn zum Beispiel am Planning den medikamentösen Aufbruch nimmer bis zur 7. Semaine Amenorrhoe kann machen. Semaine Amenorrhoe heißt seit dem Ausbleiben von der Regelblutung. Dafür ist es immens wichtig, so sehr wie möglich bei der Gynäko an oder der Planning zu gehen, für die Schwangerschaft festzustellen. Die andere Option, für eine Schwangerschaft aufzubrechen, ist ein chirurgischen bzw. operativen Angriff. Hier kriegt eine Betäubung,
entweder lokal oder eng Vollnarkos. An den Doktor oder Doktisch machen eng Aufsaugung an der Gebärmutter. Du gëtt d' Gebärmutterschleimhaut zusammen mit den erwussenden Zellen aufgesaugt. Den Angriff dauert selber ungefähr 10 Minuten. Je nachdem, für wat für eng Narkos in sich entschieden wird, bleibt er danach bisschen mehr kurz oder bisschen mehr lang do, für zu erwaschen. Diesen operativen Angriff gëtt an der Regel am Spidol gemäht. Den operativen Angriff kann ihn so lang machen, wie die Legalfrist das erlaubt. Das heißt für Lützeburg, der Schwangerschaftsaufbruch muss führen an von der 12. Schwangerschaftswoche oder führen an von der 14. Woche am Menorrhoe, also seit dem Ausbleiben von der Regelblutung, gemäht gehen. Nur dieser Frist kann ich nicht mehr noch einen Schwangerschaftsaufbruch machen, wenn 2 qualifizierte Doktoren schriftlich bestätigen, dass es eine ernsthafte Gefahr für die Gesundheit und Leben von der schwangeren Person oder dem noch nicht geborenen Kind gibt. Egal für was für eine Art und Weise von Schwangerschaftsaufbruch in sich entscheidet, wichtig ist, nur bei den Arten vom Aufbruch als eine Person direkt nicht mehr schwanger, das heißt, sie kann auch direkt ihrem Schwanger gehen. Beide Arterweisen sind nicht gesundheitsschädlich und haben weder langfristig noch kurzfristig körperlich Folgeschäden. Schwangerschaftsaufbrüche haben auch kein psychologisch Folgeschäden, insofern Person sich für den Aufbruch entschieden wird, das heißt gewünscht und gewollt wird. Psychische Belastungen entstehen durch Unfreiwilligkeit, nicht durch Schwangerschaftsaufbruch. Was kostet Schwangerschaftsaufbruch? Beim Planning familial ist es gratis. Die muss also weder für die Konsultation noch für die Medikamente etwas bezahlen. Wenn ihr bei einem privaten Doktor oder Gynäkolog geht, haben die natürlich eigene Preise. Du musst da bei ihrer Doktor oder ihrem Gynäkolog nachfragen. Wenn ihr einen operativen Aufbruch am Spidol möchtet, kriegt ihr zum Beispiel vom CHL gesagt, dass ihr die Rechnung von der Konsultation an der Ekographie kann an Krankenkasse schicken. Auch den stationären Séjour vom Aufbruch selber kann ihr remboursiert. Du kriegst gesagt, das ging 100 € kosten. Wie fand ich weiter Informationen? Wir verlinken euch auf unserer Website das Site vom Gesundheitsministerium, wo ihr viele von diesen Informationen nach ein Kehr könnt nachlesen. An wichtige Dokumente sowie Englisch mit Spitäler und Zentren vom Planning fand. Auch das Site vom Planning familial haben wir verlinkt. Leider ist es schwer, an Informationen zu kommen, wie eine Doktorin, Doktorchen, Gynäkologen und Gynäkologinnen in am besten soll absichern. Wir hoffen auf jeden Fall, dass an der Praxis alles so gut funktioniert, wie das im Site von der Santé beschrieben wird. Falls du noch weiter Fragen oder auch Informationen und Erfahrungen zu oder mit Schwangerschaftsaufbruch zu Lützeburg hast, die du mir das teilen willst, zeig nicht, als zu schreiben. Hast du noch Fragen, Antworten oder Umwirkungen? Das schreib uns auf sax@ara.lu. Fragen gehen natürlich beantwortet, wenn ihr das mehr ernehmen nennen. Über Feedback freuen wir uns immer. Ihr fandet mehr wie Sex auf Facebook, Instagram, sexpodcast.lu oder all gewonnenen Podcast-Plattformen. Mehr wie Sex, der Podcast für alle Menschen mit einem Körper. Mit freundlicher und finanzieller Unterstützung vom CESAS, dem Nationale Referenzzentrum für die Promotion von der affektiver und sexueller Gesundheit. Den CESAS geht alle Responsabilität für die Inhalte von diesem Podcast auf.